Hallo allerseits, ich bin Peter Pernstein, ich bin auf der Bauma und bin hier in der Halle B0, bei der kleine Firmen Innovationen zeigen und bin jetzt hier bei Leo Hajainen aus Finnland, aus Jöresson, und er hat hier einen Bauinspektor entwickelt, der hier seine Arbeit jetzt nicht verleistet, aber leisten kann. Das ist ein kleiner fahrbarer Roboter. Wie kann man das jetzt genau erklären? Was macht ihr? Ja, so erstmal haben wir das natürlich mit dem ganzen Team entwickelt, nicht ich alleine. Aber so der Site Inspector ist dafür gemeint, auf die Baustellen zu fahren, autonom zu fahren. Er kann über die Hindernisse fahren und er hat die 360-Kamera, er hat den LiDAR, um sich zu orientieren. Er hat auch die Kameras, um Obstacle Avoidance zu machen. Und er macht die Fotos auf die Baustellen täglich und die Fotos haben wir dann in unserem System. Das heißt, der fährt eine Route ab, die Sie vorgeben, die er auf der Baustelle täglich machen soll, um Baufortschritt zu dokumentieren, oder was macht er dann? So, er fährt nicht vorgegebene Route. Er gibt, der Mann muss eine Mission anlegen, wo zählt nur der Endpunkt. So, wir geben keinen Punkt, keine Route. Wir geben die Punktchen, die muss er abfahren, aber der Weg zu den Punkten macht er selber. Weil es muss autonom fahren und auf Baustellen gibt es immer unterschiedliche Hindernisse, die dynamisch sind, und deswegen muss er dann selber den Pfad finden und ja, manchmal zu korrigieren. Das heißt, er fährt eine Baustelle dann, die Punkte, die er jetzt untersuchen soll, die weiß er hat die vorgegeben, und er sucht sich dann die optimalen Wege im Laufe der Zeit, die richtigen Wege. Ja, genau. Und falls der Weg blockiert ist, dann findet er dann Umweg. Dann haben wir die Karte, die sieht dann als Punktcloud hier, Punktwolke, und dann können wir auch als Plan hinlegen oder als von BIM Modell erstellen. Hier sehen wir unterschiedliche Fotos, die sind positioniert auf die Karte. Wir haben auch die No-Go-Zones oder virtuelle Wände auch dabei. Und können wir auch auf die Fotos drücken und dann vergleichen, verpixeln von Gesichten und dann einfach sagen, okay, wie es war davor, wie es ist jetzt. Ja. So, hier der Unterschied ist ungefähr 2 Wochen dazwischen. Das heißt, ich dokumentiere hier den Baufortschritt oder dokumentiere irgendwie, wo was installiert wurde, Leitungen oder irgend sowas, oder was? Ja, dann kann man später sehen, wo genau im Wand irgendwelche Leitungen installiert wurden. Es gibt auch die Möglichkeit, unterschiedliche Objekte dann zu markieren, und dann trainieren wir die Modelle mit diesen Daten und können auf unterschiedliche weitere Fotos das autonom erkennen mit Hilfe von KI. Und dann, falls wir dann falsch gemacht haben, dann können wir sagen, okay, das ist kein Plattform Scissors Lift, kein Problem, dann wird das Modell neu trainiert und sich verbessert. Und dann sehen wir hier, okay, das ist ein Plattform Scissors Lift, da ist auch ein Müllcontainer dabei. Und alle Fotos sind auf die Karte gut positioniert, kann man sehen, und dann kann so täglich oder wöchentlich die beobachten. Gut, das heißt also, ich fahre dann mit diesem Gerät diese Baustelle ab, und wenn das jetzt etwas unhandlicher ist, wenn ich jetzt hier größere Hindernisse habe, dann komme ich, Sie haben gesagt, es ist sehr beweglich, aber irgendwo Treppen oder so kann der nicht steigen. Treppen kann er nicht steigen. Er hat auch die Dockingstation, damit kann er dann aufladen und dann 24/7 dann arbeiten. So, für Treppen haben wir dann andere Roboter. Oh. So, das ist dann ein großer Inspektor. Der kann auch autonom auf Baustelle laufen. Er kann die Treppen hochsteigen auf unterschiedliche Oberflächen, so die rutschige Oberflächen oder sandige Oberflächen kann er ganz gut sich bewegen. Er hat die gleiche 360-Grad-Kamera, er hat auch die 3D-LiDAR, um die Hindernisse zu machen und auch die Vermessungen zu machen. In dem Fall, wenn wir ein Foto machen, wir nehmen gleich auch die LiDAR-Scan, und mit dem LiDAR-Scan können wir Soll-Ist-Vergleich weitermachen oder
ja, auf die Fotos dann vermessen, wo genau alles gebaut wurde. Und der fährt dann autonom auf der Baustelle, geht der dann hier mehrere Stunden. Wie lange hält der Akku? Ja, der kann ungefähr 3 Stunden arbeiten oder laufen, kann drinnen laufen, draußen laufen. Kann man den mal ein bisschen laufen lassen? Das heißt, der hat hier auch noch eine Kamera oder was ist das hier? Ja, hier hat er eigene 2 LiDARs vorne und dann 2 auch gleiche LiDARs hinten. Die sind für die Hindernis-Avoidance gemeint. Er hat auch eigene Kamera hier. So, das ist die Thermalkamera und PTZ-Kamera. Das bedeutet, so die Kamera nutzen wir für industrielle Einsatz, also für Industrial Monitoring und normalerweise auf Baustelle wird nicht eingesetzt. So, Baustellen haben das Gleiche, aber ohne diese Kamera. Das heißt, man konfiguriert es je nach Anwendungsfall mit mehr Sachen, mit weniger Sachen. In dem Falle, das ist jetzt hier eben. Es ist möglich, unterschiedliche weitere Sensorik auch hinzuzufügen, so mehr präzise LiDAR-Scanners. Das heißt, der geht jetzt hier auf der Baustelle dann auch Treppen rauf und runter und kann alles Mögliche an Hindernissen. Ja. Können wir den mal ein klein bisschen laufen lassen? Ja, ein bisschen können wir hier manuell laufen. Ist dann eine übliche Roboterhund-Plattform, die Sie hier verwenden? Ja, und die ist omnidirectional, so er kann auch seitlich sich bewegen, ja, und rotieren und so weiter. Das heißt, das ist jetzt hier Ihre komfortablere Version der Bauinspektion und diesen kleinen Fahrinspektor, den habe ich vorhin schon gesehen auf der anderen Seite des Standes. Da macht er nicht Baustellen, sondern da inspiziert er Schwimmbäder, habe ich gehört. Ja. Oder Rutschen, habe ich gehört. Können wir das mal anschauen? Lass uns anschauen. So, dann hier haben wir unseren Slide Inspector. Eigentlich, man sieht, das ist eine gleiche Basis, aber mit ein paar Änderungen. Er hat auch zusätzlich eine 4K-Kamera, damit wir auch gleich mit guter Auflösung die unterschiedlichen Mängel in die Rutschen sehen können. Er hat auch die gleichen Kameras hier vorne und hinten, um in die Rutschen auch durchzufahren und durchzusehen. Er hat ein bisschen limitierte Bewegung, damit er auch nicht hinten kippt. Und auch Licht vorne und hinten für Beleuchtung in die Rutsche. Weil es in den Rutschenröhren dann teilweise natürlich dunkel ist. Genau. Das heißt im Endeffekt, er inspiziert dann quasi eine Rutsche in einem Erlebnisschwimmbad, Therme Erding zum Beispiel oder Titisee oder alles Mögliche. Gibt es ja in Deutschland etliche, gibt es weltweit ziemlich viele. Ja. Und wie oft macht er das? Einmal im Monat Inspektion? Nein, oder macht er das öfter? Die machen es jedes Morgen, so jeden Tag. Jeden Tag machen die es, ja. Das heißt tatsächlich, bisher war es dann so, dass jemand jeden Tag in die Rutsche reinklettern musste. Ja. Und jetzt kann das hier bequem dann der automatisiert machen. Was schafft der für eine Steigung? Wie steil kann der fahren? So, 33 Grad sicher. Ich glaube, kann er auch mehr, aber muss noch testen. Er kann ganz gut in die Rutsche sich bewegen, so dass Steuerung funktioniert einfach. So der Operator macht nur nach vorne oder nach hinten, aber dreht sich der Roboter auf alleine und bewegt sich so, damit es immer zentriert in die Rutsche, auch mit unterschiedlichen Diameter fährt. Das heißt, er kontrolliert, checkt dann quasi den Verlauf der Rutschbahn, ob die glatt ist, ob die irgendwelche Fehlerstellen, Schadstellen hat, ob die irgendwie uneben geworden ist. Und das macht dann wieder eine künstliche Intelligenz, die dann hilft bei der Auswertung dieses Fotomaterials. Ja, und natürlich Hauptpunkt ist auch Dokumentation. So, dann, die Videos sind auch da und falls ein Problemchen wird sich vergrößern mit der Zeit, können Sie immer zurückschalten und um zu sehen, ob, wie schnell hat es sich entwickelt. Ist es ein großes Problem oder nicht?
Das heißt also, ich habe hier den Vorteil einerseits, es muss nicht mehr jemand mühsam jeden Tag jede Rutsche komplett abgehen und schauen, dass er nicht ausrutscht und dann stürzt oder irgendwo sich selber verletzt. Ja. Und ich habe den Vorteil, dass das jeden Tag die Aufnahmen in der gleichen Qualität sind, dokumentiert sind. Ja. Er braucht das gar nicht dann irgendwie selber irgendwo im Kopf behalten, sondern kann nachweisen mit Hilfe dieses Gerätes, dass es tatsächlich dann auch entsprechend dokumentiert ist in richtiger Form. Ja, und noch dazu ist immer, ich habe ein Problemchen gesehen, irgendwo in die Rutsche im oberen Teil. Wir können sie besser lokalisieren. Das heißt, ich habe dann den menschlichen Faktor hier vernünftig ergänzt durch diese Technik und gebe dem Schwimmbadbetreiber die Möglichkeit, dass er dann hier das kontinuierlich überwachen kann und kontinuierlich auch nachweisen kann, dass er das gecheckt hat. Ja, genau. Also dann haben wir im Endeffekt hier den Bauinspektor, der auf der anderen Seite war, der hier jetzt als Slide-Inspektor im Einsatz ist und das Schwimmbad, die Rutsche überwachen kann. Und das war jetzt ein schöner Ausflug, Bautechnik, dass man eben die Bautechnik nicht nur auf der Baustelle, sondern auch ganz woanders nutzen kann. Und ich bedanke mich beim Leo Haaweinen für die Vorstellungen, für die Erklärungen. Ich wünsche noch einen schönen Festivalverlauf. Ja, danke.